Hi liebe Freunde, herzlich willkommen, schön, dass ihr eingeschaltet habt zu diesem Video. Wir sind auf dem Zweitkanal hier und gucken uns gerade Temptation Island an. Da gibt es auch nicht viel mehr zu erzählen. Es ist schon ordentlich brutzelnd losgegangen. Ihr könnt euch erste und zweite Folge hier auf dem Kanal schon reinziehen. Die dritte Folge schauen wir uns jetzt an. Es kommt wahrscheinlich auch jetzt irgendwann mal endlich das erste Lagerfeuer. Da sind wir sehr gespannt drauf. Und ja, checkt RTL Plus ab, wenn ihr Bock habt. Der Link ist in der Videobeschreibung. Dort könnt ihr alles Mögliche sehen, von A bis Z, von Temptation Island, Are You The One, Temptation VIP, dies, das und jenes. Da gibt es wirklich alles, deshalb checkt es gerne ab. Macht euch gerne dort einen Account, wenn ihr die kompletten Folgen sehen wollt. Denn bei mir reagieren wir immer nur auf ein bisschen etwas von einer Folge und nicht auf alles, liebe Freunde, weil wir wollen ja nicht alles vorwegnehmen. So wie meine Kopfhörer, die wollen gerade auch gar nichts, glaube ich. Die wollen gerade auch einfach nur chillen. Ich würde sagen, wir gehen rein in das Ding, oder? Ohne groß reden. Let's go! Liebe Frauen, herzlich willkommen zu eurem allerersten Lagerfeuer. Ach nein, direkt jetzt schon? Bei Temptation Island. Geht's direkt mit Lagerfeuer los, ohne Ankündigung? VIP. Oh, das ist ein Trailer. Das ist ein Trailer, ne? Das ist ein Trailer, ja, okay. Oder wie du es nennst, Christina? Warte, das ist doch kein Trailer. Wie nenne ich das? Das Sohnformat. Und das ist auch geil, ne? Ihr seht wunderschön aus. Geht's euch denn auch gut? Ja, uns geht's gut, oder? Ja. Mit Aurelio habe ich jetzt 2 Jahre Kontakt. Das letzte Scheiße, Mann. Die schmeißen uns voll ins kalte Wasser. Direkt Lagerfeuer. Direkt. Kacke. Mal vor ein paar Wochen. Guck mal, seit 2 Jahren schreibst du mir, ich schreib dir und jetzt plötzlich sehen wir uns hier? Denk mal drüber nach. Aurelio und ich, wir hatten immer dann mal eher intimeren Talk, also sprich in die Richtung so Dirty Talk. Es triggert dich schon, dass ich hier bin. So ein bisschen triggert es dich schon. Ja. Von wegen, was er mit mir machen würde, wann er es mit mir machen würde, also sprich Richtung Sex. Und ja, dass er mich einfach total hot findet. Ich habe auch nie mit dir gerechnet hier. Ja, das Als ist vorhin so, ich dachte so, ja, es ist auch tatsächlich, aber und du hast auch in dem Moment, komm, Alter. ja, ist ja normal. Das ist interessant. Digga, der war voll am Schwitzen und so, ne? Voll dieses Stottern und so. Ja, also normal und so. Als er mir vor ein paar Wochen geschrieben hat, habe ich halt gesehen, dass er die Funktion selbstlöschende Nachrichten eingestellt hat, was er vor 2 Jahren, als er Single war, noch nicht hatte. Ich wusste gar nicht, dass man Nachrichten löschen kann. Doch. Ja, klar. Ja, das weiß ich auch, dass er das eingestellt hat. Aber wusstest du das irgendwie? Ja, ich Oder weiß, hast du- dass er hin und wieder mit Frauen schreibt, ja. Und ich weiß doch mit einigen, mit denen er sich noch nicht getroffen hat, dass er manchmal immer wieder halt schreibt. Und das läuft halt immer darauf aus, dass da mal ein Treffen entsteht. Für ein Sexdate. Aber warum löscht er denn solche Nachrichten? Dieser Modus, den er hat, löscht ja nicht nur bei ihm seine Nachrichten, sondern automatisch bei der anderen Person auch. Und ich denke, dadurch schützt er sich ja selber, dass die Gespräche nicht mehr oben bleiben und diese Person sie dann nicht mehr lesen kann oder die Nachrichten, die Fotos, die sie sich schicken, keine Ahnung, sie dann nicht mehr herzeigen kann. Weil das ist ja schon oft vorgekommen. Macht dich das stutzig, dass er diese selbstlöschende Funktion aktiviert hat? Eigentlich nicht, weil ich habe auch nie Interesse daran gehabt, die Chatnachrichten von ihm und den Frauen, mit denen er schreibt, zu lesen. Das interessiert mich ja nicht. Ich weiß ja, dass er mit anderen Frauen schreibt und es läuft immer darauf hinaus, dass es irgendwann mal zu einem Sexdate kommt. Es geht jetzt darum, was er mir da drin zeigt und ob er dazu steht. Das ist voll also ich sage euch ehrlich, das ist voll interessant, so mal diese offenen Beziehungen, Sachen so jetzt so ein bisschen zu verfolgen, so ein bisschen mitzubekommen, weil ich habe niemanden im Freundeskreis, der das so wirklich macht, glaube ich. Nee, ich glaube nicht. Und es ist schon eine besondere Art von Beziehung. Das muss man auch erstmal wollen, so. Es ist, Aurelio, du hast ja beim Opening eine Sache gesagt, ich zitiere sie. Ja. Also, um das klarzustellen, wenn ich mit jemandem praktisch schreibe, mit irgendeiner Frau, das passiert öfter, dann weiß sie das. Und mit sie meinst du deine Freundin Lala. Lala, genau. Richtig. Jetzt gibt es eine Frau bei euch, eine der Verführerinnen.
Mit dieser schreibst du seit 2 Jahren und eine Person weiß nicht davon. Nein, das ist falsch. Das ist nicht korrekt. Ich habe in den letzten Das ist wrong. Nicht korrekt. Halt. Hier liegt ein Missverständnis vor. Stopp. 2 Jahren mal mit ihr geschrieben. Und die Lala weiß ja nicht jedes Mal, mit welcher Frau ich schreibe. Sie weiß, dass ich mit Frauen schreibe. Und das ist Fakt. Wieso löschst du denn Nachrichten, die du mit ihr wechselst? Ich lösche keine Nachrichten. Nie. Da gibt es jetzt eine neue Funktion bei WhatsApp, die automatisch die Nachrichten löscht. Das ist ein Automatismus. Das mache ich aber nicht extra. Ich habe noch nie Nachrichten gelöscht. Brauche ich auch nicht. Ich habe nichts zu verheimlichen und nichts zu verstecken. Also du bist nach wie vor der Überzeugung, dieser Baustein der Transparenz, der ist bei euch wahrhaftig. Ja, natürlich. Absolut. 100%. Du wirkst gerade aber schon ziemlich emotional. Nee, ich antworte dir. Du löcherst, ich antworte. Aurelio, ich muss dir leider sagen, dass du heute keine Bilder zu sehen bekommst. Es ist echt hart. Es ist wirklich sehr, sehr hart. Ich hätte schon gerne Bilder gesehen. Ja, die Chance habe ich nicht bekommen. Keine Bilder. Kein einziges Bild. Leider. Also die sehen alle gut aus, natürlich. Die sind alle gut aus. Gut in Form, also hübsch, was auch immer. Ich habe auch das Gefühl, die kommen alle zu mir auch ein bisschen. Ne? Ich habe das Gefühl, ja, die wollen ein bisschen alle mit mir reden. Ja, Tommy, willst du noch was zu trinken? Hier, was zu trinken. Hier, Ist der besoffen? ja, was zu trinken. Hey, wir haben alles, was wir brauchen, um uns zu besaufen. Aber mir fällt bis jetzt nichts auf, wo ich sagen würde, oh, jetzt ist der aber gerade sehr, sehr böse. Bis jetzt. Als ob ich in Urlaub wäre mit 3 neuen Kumpels, die ich gerade kennengelernt habe, mit denen ich mich sehr gut verstehe. Und mit 10 oder 11 oder 12 Frauen, mit denen ich mich auch gut verstehe. Ich habe irgendwie das Gefühl, der hat richtig Bock und ihm tut es voll gut weg zu sein für 2 Wochen. Also gar nicht böse, aber der hat so viel Spaß, da merkst du gar nicht, dass der in einer Beziehung ist. Aber das sind keine schlimmen Bilder, sag ich ehrlich, liebe Freunde, Spaß beiseite. Der hat Spaß, der macht das Beste aus der Situation und der hat sich betrunken. Okay, so, kenn deine Grenzen, ne? Keine Frage. Aber long, short Verhältnis hat der Spaß. Der hat jetzt nicht irgendwie unangebrachte Kommentare gebracht oder irgendjemand dumm angefasst oder so. Das, was die Frauen jetzt erzählen, dass er Spaß hat und ja, angeblich da als nicht Vergebener rüberkommt, ist mir relativ egal, weil ich habe ja jetzt nicht wirklich irgendeine schlimme Aktion von ihm gesehen, außer dass er halt Spaß hat. Warte. Ah, im Mund, ganz hinten drin. Wir nehmen deinen Arm weg, putain. Die Frauen sind auf jeden Fall ein Schnuff cooler, als ich gedacht hätte. Die sind offen, die haben Bock. Die sind aus einem Grund hier, und zwar zum Feiern, habe ich so langsam das Gefühl. Hör auf, mich anzufassen. Aber da ist rot. Sandra, bitte, das ist Tommy. Ja, aber da, Sandra, wenn ich knacken, indem ich los Knacker. Das macht man ganz intelligent. Am ersten Abend hast du übertrieben. Das war schon geil, da hat sie ihren Tommy vergessen. Jetzt müssen wir nur noch gucken, dass er den noch mehr vergisst. Weil ich nehme meinen Finger. Da. Ja, das ist zu viel. Ist weg. Da ist auch so eine schwer zu sagen, das ist zu viel, aber es ist auf jeden Fall Flirten. Zu viel ist dann wieder Ansichtssache, finde ich.
Deine Augen sind schon krass, ne? Echt? Krass. Und ich jedes Mal, weißt du? Aber hey, überhaupt nicht schlimm. Alles cool, überhaupt nicht schlimm. Alles cool. Ich finde schon ein bisschen... Genau das wolltest du nicht, ne? Nee, ganz genau das. Oh, der arme Wein. Ich kann nicht mit jemandem zusammen sein, der sowas macht hinter meinem Rücken. Ich kann nicht. Du sagst mir Sachen, die ich nicht machen muss, aber du machst ganz genau das und noch schlimmer. Ich bin... Mein Schild hat jetzt ja auch nicht mehr. Hast du gemerkt? Gar nicht. Auf gar kein Video. Eigentlich, was die anderen Typen da sagen, ist mir egal. Weil die können sagen, was die wollen. So. Aber mir geht mehr, was sie zulässt und was sie macht. Und in meinen Augen hat sie da ein bisschen zu viel zugelassen schon jetzt. Das mit dem Streicheln geht sowieso schon gar nicht. Ich drück dir die Daumen, dass es nicht noch schlimmer wird. Bitte trinken wir was, ne? Da gebe ich ihm aber auch ein bisschen recht. Bei dem Streicheln-Thema, das ist so für diese also erste, zweite Tag ist schon... Man kann schon auf Abstand bleiben, so. Wenn man da schon sowas zulässt, dann ist schon so, man hat noch voll was vor oder so. Ich denke, der größte Wackelkandidat ist Gigi. Weil Gigi halt gestern auch sehr viel getrunken hat. Und wo viel Alkohol fließt, da fallen auch die Hemmungen. Ey, ihr seid so gefährlich, Bruder. Ohne klar. Ihr macht euren Job richtig gut, Alter. Jetzt schon? Haben wir gar nicht angefangen. Haben wir noch nicht angefangen, Mensch. Ja, guck mal, wie viel trinkt, Alter. Leute, Beauty Day! Jesus Maria. Eine Bezugsperson? Das haben wir aber auch nicht gesehen, ne? Oh, Beauty Day und die geht so auf den Nippel und macht so Scheiße. Das ist tatsächlich die Tülei, also Gesamtpaket. Ist gut, ist gut. Also Gigi guckt mich schon extrem oft an und auch lange. Ja, macht mir jetzt so große Hoffnungen. Schaut aus wie ein Gockelhahn. Oh, gefährlich, Leute. Sehr gefährlich. Aber wisst ihr, warum die gerade geredet hat, als letztes kommt? Weil die wahrscheinlich voll ausrasten wird bei ihrem Typ. Aber ich weiß der hat aber auch nichts gemacht, glaube ich, ne? Nochmal, ich hab's nicht verstanden. Also, du weißt doch, wir sind voll auf so wir müssen zeigen, wir schaffen das. Das Problem ist, was ich bemerkt habe, Gigi, wären die Kameras nicht da, du wirst nicht abgehauen. Du kleiner hässlicher so im Alter. Also ich weiß, dass die absolut keine Konkurrenz für mich ist oder sonst irgendwas. Ich mache mir keine Sorgen, dass sich in irgendeiner verliebt oder sonst was. Die Aussage, die mich eher getriggert hat, Mit war... der Kamera. Ja, genau. Dass die Kameras jetzt an sind. Was wäre aber, wenn die nicht an wären? Genau, und das spricht einfach für ihn und seine Charakter und seine Vorstellungen von der Beziehung, dass er... Gigi wäre so ein Typ, bei dem so eine offene Beziehung wahrscheinlich sogar mehr oder weniger irgendwo Sinn machen würde. Weil der halt einfach sehr viel Bock hat, ne? Wahrscheinlich so auf der Basis. Ja, privat halt macht, was er will und dann aber ich trotzdem wieder zurückkommen muss zu ihm. Ja. Ist Gigi Stand jetzt der Mann, mit dem du dein Leben verbringen möchtest und auch Kinder kriegen willst?
Auf gar keinen Fall ist Stand jetzt Gigi, der Mann, mit dem ich meine Zukunft verbringen möchte. Da müsste er sich verändern und das weiß er auch. Du hast ja wenig gute Worte für ihn übrig. Ja, und es tut mir auch unendlich leid. Ich würde so gern nett über ihn reden, aber es geht einfach nicht so. Aber warum seid ihr dann noch zusammen? Weil die Liebe so groß ist. Manchmal reicht Liebe allein nicht. Da hast du vollkommen recht. Ja. Ja. Ich bin King, ich bin Gigi, ich bin King, ich bin Gigi. Deswegen, ich darf alles, ich kann alles. Alle lieben mich, immer. Ich bin witzig. So. Er denkt, er kann alles machen, was er will. Er kann, keine Ahnung, was für Scheiße bauen im Fernsehen. Und die Leute werden ihn immer lieben, weil er ist ja Gigi und er ist King. Aber es ist so peinlich, dass ich mit dem Typen noch bin. Weißt du, was ich meine? Und dann dachte ich mir jetzt so, okay, ich möchte nicht die Zeit mit ihm verschwenden, ne? Der eh nicht der Vater meiner Kinder wird. Ich bin davon überzeugt, dass die Michelle auf jeden Fall knackbar ist. Ich habe Gigi auf Instagram blockiert. Guck mal, wie dicht die ist. Egal, was er redet, ich bin so dumm und so scheiße. Ja, aber in sowas hast du dich verliebt, du Fisch, alle. Irgendwo hat er ein bisschen recht. Also bei der Michelle habe ich schon ein ganz gutes Gefühl, dass da vielleicht was gehen könnte. Du siehst aus wie Playmobil. Ich hab keinen Bock mehr drauf. Oh, Lola, will ich mal ausmachen? Okay, Katz. Ich bin sonst wirklich, du kannst jeden fragen, ich bin die liebste Person der Welt. Ja, bei mir ist aber er macht mich zum Monster. Auch noch eine Person. Er macht mich zum Monster. Oh Mann. Oh Mann, ich bin so schrecklich. Alle. I remember when I lost my mind. Geiler Song. Ich wusste, sie wird gegen mich schießen. Ich wusste es. Aber so hätte ich jetzt nicht gedacht. Meinst du, ihr habt ein gutes Fundament für eine gesunde Beziehung? Lola, ich weiß selber, dass unsere Beziehung, dass wir uns gegenseitig ficken. Das Problem ist, das ist halt nur dieses Kack-Vertrauen. Warum haltet ihr denn noch aneinander fest? Weil ich verrückt nach ihr bin. Macht sie dich glücklich? So nicht. Scheiße, Mann. Fängt er jetzt auch an zu weinen, oder wie? Ist doch auch verrückt. Aber wenn wir zusammen sind, macht sie mich glücklich. Wo ist meine Whiskyflasche? Haben wir so ein Zeug. Sie sind komplett besoffen. Schlimmer als wir. Entweder rede ich jetzt oder ich gehe raus. Weil das ist mir zu blöd hier gerade. Die ganze Zeit bla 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 und Christina kann nicht sprechen. Und diese Opfer lassen mich nicht reden. Alter, das ist so peinlich, ne? Opferweiber, sollen wir alle schlafen gehen? Halt's Maul, eine Stelle, damit die Fresse halten. Guck mal, ich bin der Big Boss hier im Haus. Und wenn ich zu reden habe, hat jeder seinen Maulteil. Punkt. Und gerade diese Weiber, das sind Opferweiber. Genau das, was ich nicht hören wollte, ne? Oh, Mann. Ich glaube, das wollte keiner hören. Fatschu, Katsu. Ja, Befürchtungen sind eingetroffen. Immerhin hat nichts mit Männern. So. Welche Befürchtungen sind denn eingetroffen? Die Befürchtung ist eingetroffen, dass die Christina sich asozial verhält und das ist peinlich. Dafür schäme ich mich. Danke. Ja. Dafür schäme ich mich. Du hast sie ja genau so kennengelernt. Überrascht dich, sowas zu sehen? Ich habe die Christina privat kennengelernt und privat hat sie sich nicht so verhalten. Aber mit der Zeit, als ich immer wieder diese Seiten an ihr gesehen habe, war mir das auch zu viel. Ich habe sie dann immer gebremst. Ich habe ihr gesagt, das geht so nicht, ich toleriere das nicht, das ist einfach nur peinlich. Also wenn sie so aggressiv bleiben sollte, wie sie sich jetzt hier gegeben hat, sorge ich dafür, dass Lala da rauskommt. Das ist jetzt schon mal klar. Wenn die sich weiterhin so verhält, in dieser Art, geht meine Frau da raus. Und damit ihr das schon mal wisst.
Auch krass. Sehr krass, diese Aussage, ne? Wenn das weiter so bleibt, meine Frau kommt raus. Aber ich verstehe so ein bisschen seinen Punkt, weil man sieht ja nur ein paar Ausschnitte vom Tag. Das heißt, du siehst ja 99,9% vom restlichen Tag nicht, wo vielleicht noch andere dumme Bemerkungen fallen oder wo sie sich höher stellt als die anderen Mädels oder wie auch immer oder dumme Sprüche drückt oder so. Ist das die Frau, mit der du Kinder haben willst? Also, wenn meine Frau sich so verhält, möchte ich mit dieser Frau so keine Kinder haben. Vanessa ist ein natürlicher Typ, ja. Extrem attraktiv. Ah, stimmt. Der hat doch voll viel gemacht. Der war die ganze Zeit mit dieser Vanessa am Tanzen, Flirten und so. Stimmt. Jetzt. Okay, die wird voll austicken. Ich call den jetzt schon mal. Ich calle jetzt schon, die wird voll austicken. Auf jeden Fall. Und ja. Ich weiß nicht, wie das bei den anderen ist, aber ich zum Beispiel habe nichts an mir machen lassen. Weißt du, was ich meine? Ja, aber künstliche Haare oder was? Diese Pressure, die viele haben, so diesen Druck, so, aber auch alle sehen gleich aus. Und ich bin halt so, nee, also, Out of the box. Also, ja, weiß nicht. Finde ich cool. Also, ich habe das toleriert, dass die Christina halt so viele Eingriffe hatte in letzter Zeit. Aber ich bin dabei, sie zu bremsen. Sie soll Piano machen, weil ich habe einfach Angst, dass sie sich verunstaltet, zu sehr verbastelt. Das artet langsam zu einer Sucht aus. Vanessa ist als Gesamtpaket, als Person attraktiv, weil sie ist hübsch, sie ist elegant, wie sie sich kleidet, wie sie sich artikuliert, aber auch lustig, humorvoll und mit ihr kann man echt sehr gut reden und philosophieren. Vanessa, Wahrheit oder Pflicht? Guck mal, wie besoffen der jetzt schon ist. Wow, Pflicht, wir haben Pflicht. 30 Sekunden Tour. Na, will er gleich noch eine Latte kriegen oder wie hat er sich das vorgestellt? Scheiße, manche sagen voll die witzigen Dinge zwischendurch. Was rapapapap? Seit wann? Respekt. Alter, ja, Respekt. Alex ist scheiße. Alex, da ist scheiße und der ist drin, unten drin. Joanna. Joanna. Sorry, ich will nicht mal sagen, wenn Joanna, denk zu viel. Ich weiß nicht. Denkst du, nee, du musst denken, ich nicht. Ja, aber man muss schon sagen, der Bre hat auch wirklich diese Schritte zu weit gemacht, muss man auch einfach sagen. Sie verhält sich asozial, das ist unangenehm für ihn, ja, verstehe ich. Aber sie hat immerhin nicht diese Connections zu den Typen so gehabt, ne, wie er das mit ihr hat. Mann! Ich hab gesagt, er soll nicht trinken. Ah, im Pool machen die das ja auch nochmal. Der nervt mich langsam. Okay, nochmal. Alter, wie oft denn noch? Hä? Also ich finde das ein bisschen zu viel mit Vanessa. Das wird sie unnormal verletzen. Ja. Wir müssen sagen. Hat sie mir doch auch am ersten Tag gesagt, ne? Ja. Ein bisschen zu viel. Ja. Und der hat voll hingeguckt, wo sie gestern dran genommen hat zum Twerken. Aber auch ein bisschen zu viel und der hat voll geguckt. Er steht halt auf sie, ne? Was wird jetzt passieren? Was wird jetzt passieren? Das fragen wir uns alle. Entweder sie schreit jetzt voll oder sie schmeißt eine Fackel. Nein, nein, hey. So eine
Seine elende, dreckige Es ist halt schon krass, dieses ganze Zeit beleidigen und so, ne? Das ist halt so gar nicht meins. Das fühle ich halt so gar nicht. Das fühle ich halt gar nicht. Und er ist ekelhaft. Sowas macht man nicht. Ich habe ihm gesagt, bitte trink nicht so viel. Und sie ist eigentlich nicht sein Typ. Keine Ahnung, was ihn jetzt geritten hat. Keine Ahnung. Kein Bock mehr, ehrlich. Ich wusste, dass sowas wieder passiert. Und das ist halt immer das gleiche Konzept bei Temptation, ne? Er wollte immer. unbedingt hin. Unbedingt. Ich kann nicht, sorry. Ich hab echt Angst langsam. Und das ist das Erste. Wie bei Salvatore am Anfang. So ein Gefühl habe ich gerade. Es ist, als ob er auf das komplette Gegenteil von dir stehen würde, weißt du? Es ist nämlich komplett das ganze Gegenteil von dir. Ich bin mit keinem Typen, ansatzweise habe ich nicht mit einem Typen so getanzt, dass ich jemanden so packe und tanze und dass ich jemanden ins Wasser gehe und den hochhebe. Die haben sich fast geküsst, Alter. Wir haben so viele Komplimente, das ist ja nicht normal. Ja, das ist schon heftig. Ich sag dir eine Sache, ich bin die loyalste Person. Ich stand von Anfang bis Ende, immer war ich an seiner Seite und habe alles mitgemacht. Und dass er für so ein Stück Scheiße mich so verletzen möchte, soll er machen. Aber dann gibt es Konsequenzen. Ich glaube, es ist jetzt einmal wichtiger, dass ihr füreinander da seid und dass absolut. ihr euch tröstet. Ihr dürft jetzt zurück in die Villa, lasst euch von den Verführern ein bisschen ablenken. Ab jetzt sehe ich ganz anders aus. Kommt, auf was wartet ihr? We used to be loving, touching, kissing, like a last of Die will aber auch ein bisschen der Boss sein in dem ganzen Ding, ne? Die hat also ein bisschen Bock drauf, auf diese Ansagen und so. Liebe Freunde, das war die Folge runtergeschnitten auf kurz. Wir sehen uns bei der 4. Folge und ich freue mich sehr drauf, denn ich glaube, es wird noch übel abgehen. Ich glaube, es wird echt noch übel abgehen. Stay active, abonniert den Kanal, aktiviert die Glocke, würde mich sehr freuen. Und wir sehen uns wieder beim neuen Video. Schaut beim Hauptkanal vorbei, wenn ihr Bock habt. Bis dahin.